Neuen Video. Ja, vielleicht ist euch gerade aufgefallen, dass der Hintergrund ein bisschen anders ist. Das ist, weil ich mein Zimmer umgestellt habe, endlich nach 500 Jahren. Und ich finde es so viel schöner, weil jetzt habe ich genug Platz für die Kamera, Lichter und alles. Und da hinten ist ein schöner Hintergrund und ich weiß nicht, ich finde es viel eine schönere Atmosphäre und es ist einfach so viel geiler. Auf jeden Fall ist heute nicht nur das speziell, sondern, wie ihr vielleicht unschwer im Titel habt können entnehmen, ist auch noch etwas anderes speziell. Und zwar habe ich einen sehr speziellen Gast. Wie viel Mal habe ich jetzt speziell Du gesagt? hast zu viel gesagt, ja, jetzt will ich einmal anfangen. Ja, das ist eigentlich lustig. Aha, Entschuldigung. Und zwar habe ich meine Mami. Und darf jetzt mal ins Bild kommen? Hallo! Das ist so komisch, weil, also, sie ist schon mehrmals in meinen Videos dabei gewesen, aber man hat nur ihre Stimme gehört. Oder ihre Beine oder so. Oder Hinter der Kamera halt, ja. Genau, ja. Genau. Und jetzt da, das ist meine Mama. Ja, und ich habe Nathalie schon länger mal versprochen, wenn dann du mal 18 wirst, wenn du Geburtstag hast, dann tue ich dann auch mal bei dir bei einem Video mitmachen. Ja. Und das ist jetzt eben genau so. Heute ist nämlich genau der Nathalie ihre 18. Geburtstag. Peace. Und ich werde in diesem Video eigentlich ein bisschen etwas von ihrer Kindheit aufzeigen. Und zwar hat Nathalie ja nicht so recht gewusst, was für einen Beruf das sie soll wählen soll. Wir sind zum Berufsberater gegangen, zu der Berufsberaterin gegangen. Und dort haben wir auch ein bisschen herausgefunden, sie tut gerne schauspielern, sie tut gerne tanzen, sie tut gerne singen, sie hat Freude an Medien. Sie steht einfach gerne vor der Kamera und tut gerne Action bringen, sie ist eine Entertainerin. Und darum muss ich sagen, passt das perfekt, dass sie YouTube macht. Und das möchte ich gerne ein bisschen mit ein paar alten Videos, die wir zusammengekramt haben, mein Vater und ich, tun wir mal ein bisschen zeigen, was sie da alles so erlebt hat und wie sie uns unterhalten hat. Und ja. Ja, also Wenn wir uns überraschen. eigentlich hat sie mir einfach gesagt, ja, ich habe ein paar lustige Videos aus deiner Kindheit rausgegraben. Es könnte vielleicht absolut peinlich werden, ich weiß es nicht. Oh, okay, ja gut. Ja. Ja, ich glaub, jetzt, oh, sie freut sich mega, sie hat ja vorher gesagt, ich will unbedingt machen. Endlich darf ich mal den Klatsch machen. Okay, mal schauen, was bringt. Also, dann würde ich sagen, fangen wir mal mit dem Video an. Let's go! Oh nein, voll schlecht. Nochmal! Okay. Dann würde ich mal sagen, fangen wir doch mal an mit dem Video an. Let's go! Jetzt ist gut gewesen. Nein. Immer noch nicht. Also nochmal. Ah! Dann würde ich mal sagen, fangen wir mal an mit dem Video an. Let's go! Ah! Gib mir Clap. Das Gib mir sagst du. Faust. Schon nach der Geburt haben wir gemerkt, Nathalie haltet uns auf Trab. Sie hat nämlich jeden Abend von Abend um 8 Uhr bis Nacht um 12 Uhr brüllt. Hey, aber wie rot kann man denn sein? Steinrot. Wie Tomaten. Guck mal, die vielen Runzeln, die du schon hast im Gesicht. Du hast ja heute noch so eine Stirn, alles voll verrümpelt da oben, wenn du unzufrieden bist. Es ist so komisch, dass es ich bin, das check ich gar nicht. Also es ist so komisch, wenn ich ein Baby sehe. Vor allem jetzt im Nachhinein weiss ich, was das Problem ist. Du bist noch nie gerne auf dem Rücken gelegen. Aha, ja. Nie! Ja. Auch heute bist du jemand, der auf dem Bauch schläft. Aber wir sind halt unwissend und jung und dumm gewesen. Das Mäuschen hat noch nicht herausgefunden, dass das ihre Faust ist und dass da gar kein bisschen Milch rauskommt. Sie saugt und saugt und saugt an dieser Faust rum. Ja, ist nichts drin. Ist nichts drin. Was? Was haben wir bis in der Faust? Ist nichts drin. Ja, kann man nicht raussaugen. Das schmeckt jetzt Das ist so ein herziges Mauseli. Wir sind ganz gemeine Eltern gewesen, gell? Sehr neugierig war sie, sie hat alles wissen und alles ausprobieren, wie sie auch heute noch so ist. Und der Papi hat sie natürlich unterhalten und sie hat uns unterhalten. Da spielt sie Schlagzeug zur Technomusik. Was? Alles klar! Bravo, Muse, bravo! Du, ich habe schon damals alles ins Maul genommen. Na gut, das ist natürlich die orale Phase. Die orale Phase? Ja, dann nehmen die Kinder alles ins Maul in diesem Alter. Alles! Alles, was sie bekommen, nehmen sie ins Maul. Alles? Alles. Alles. Nein. Also ich finde, der Takt ist nicht schlecht, oder? Naja! Jetzt kommt meine Lieblingsszene. Nathalie hat einfach immer schon gerne in die Kamera gesungen. Und am liebsten hat sie das natürlich alleine gemacht, aber sie hat einen Bruder bekommen. Oh. Der Sedi. Ich glaube, das mich jetzt schon, wenn ich das Für alle, die schreiben, bitte bring wieder mal den Sedi. Jetzt sehen wir den Sedi, aber klein Sedi. Die zwei hätten beide wollen ins Video singen, aber jeder hat allein wollen. Hört man uns singen? Oh, okay. Cringe, okay! Oh, er hat weisse Haare. Gut! Nein, so herzig! Er hat voll die Augen. Lustig, Tapicello sind froh, sie so ein richtiger Bürger bin ich. Hey, mir voll das Hemd an. Das ich finde es ein bisschen peinlich. Hey, die Nein, ich. Also das Nein, ich will zuerst leben. Jetzt geht's los, jetzt fangen wir an zu schlägeln. Ich finde gerade, wer etwas singen darf. Ich darf jetzt singen! Ich darf jetzt! Der Baum. Jetzt darf er singen. Gut, und jetzt darf Bäber mal Sedi. Und dann können wir miteinander nachher da hoch auf den Alpen singen am Schluss. He? Kann du das mit der Gitarre ja. Nicht singen? Da Pizzella, so geht's nachher los. Jetzt musst du warten, bist du bereit? Ja. Da Pizzella sind froh, sie hören das Frauli und machen das so. Zuerst dreht sich das Frauli, dann dreht sich der Mann. Ich singe einfach mit. Ich will so nett sein. Da nein, der Alte, oh, der eingeschnappte Blick! Ich bin richtig eingeschnappt. Bin ich so gern. Im nächsten Video sieht man, wie Nathalie ihre Geschwister umkommandiert. Sie hat etwas inszeniert und ihre zwei Geschwister die haben einfach folgen. High on the hill was a lonely goat herd, lay, lay, lay. Oh nein! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Was ist das? Was hat er für eine Playback? Schau, jetzt reissest du an deine Geschwister um, die gar nicht tanzen. Was macht sie? Sie muss sich nur drehen. Und dann ziehst du die Zähne wieder zurück. Ja, schau mal mit dem. Oh, es ist irgendwie mega herzig. Es ist irgendwie herzig. So richtig. Du bist doch ein YouTuber, ihr Oh mein Gott, was ist das gewesen? Nein, man sieht, dass du irgendwann einmal musst etwas machen mit Schauspielerei, Tanzen, richtige Schauspielskills sind da. Inszenieren, unterhalten. Ich kann mich nicht mehr das Was macht das jetzt in der Hose? Was macht das jetzt? Oh shit! Schau, jetzt ist er dann schnell, musst du schauen. Genau. Mich juckt es einfach hart nicht. Jetzt kommen wir zum letzten Film. Und zwar haben unsere Kinder eine Modenschau gemacht. Und man sieht einfach, wie Nathalie gern unterhaltet und sich... Hey, habe ich immer als Kind so gesagt, ja, jetzt geht's Show, jetzt geht's Theater, jetzt geht's eine Modenschau. Du hast uns immer unterhalten. Habe ich das einfach immer eine Idee gehabt? Ja, immer. Das ist immer. Habe ich mit der Scheune und dem Set jetzt eine Modenschau gemacht? Ja! Nicht nur einmal, x-mal. Immer wieder haben die Modenschauen gemacht. Immer wieder. Du hast auch Basteltisch. Also, würde ich sagen, im Beruf wird man so Stripperin oder so. Schau, jetzt ist gerade die Musik fertig. He? Oh, mit Musik. Okay, ist so Musik. Oh, wow! Ein scharfes Kätzchen, Alter! Wow! What a nose! Wow, richtig sexy! Oh! Beißt sich immer noch fest. Ui, was ist denn los? Das ist richtig nice. Das ist das Sexy. So ein Schatz, der Bub. Oh, shit. Tschüss! Ah, das Büsi. Ein Büsi? Du hast einfach gerne Katzen gehabt. Das ist dein Lieblingstier. Ist das nicht ein Zebra gewesen? Nein, das ist eine Katze. Oh, Meersäule! Die arme Meersäule! Ah, bravo. Hä, wir haben ja alle voll den Schatten. Also, ja, nein, ihr habt uns einfach unterhalten. Oh shit. Alter, wieso legen wir Hosen drunter an? Oh, mit dem Hut. Das ist mein Hut. Das ist mein Fasnachtshut. So schrecklich. Was ist das bitte? Was ist Jetzt das? musst du schauen, Achtung. So viel zu Stripperin, gut, tschüss. Ich finde, ich soll Stripperin werden. Findest du das gut? Nein. Wieso? Verdienst du mehr Geld als YouTuberin? Alles klar! Oh, Königin. Aber schau mal, sie laufen vorne und ich bin so richtig... Nein, das finde ich... Bitch, ich bin... Jetzt komme ich am Schluss. Alter, nein, nicht gefällt. Bravo! Ja, das wär's gewesen, mit meiner Du sagst die Szene. ganze Zeit, du musst mein Video übernehmen. Eigentlich... Nein, jetzt übernehme ich die Regie. Ich muss dann in die Schule gehen und du darfst da meine Videos machen. Nein, ich mach das wär's mit dem Video. Nein, das sind ja die Szenen gewesen, die wir hier zusammengeschnitten haben. Und jetzt will ich noch etwas sagen, was Nathalie nicht weiss. Und zwar war letzte Woche der Mark Galaxy bei uns gewesen. Oh nein, was kommt jetzt? Und ich habe ihm das erzählt, dass wir jetzt so ein Video machen mit so Kindheitsszenen. Und er hat mir gesagt, er hätte auch viele Videos daheim, wo er klein war. Oh, und er war eben auch so ein Entertainer als kleines Kind. Und darum, lieber Mark, tue ich dich nominieren. Oh shit. Um auch mal so ein Video zusammenstellen von Klein Mark. Das wäre lustig. Und ich würde gerne auch mal ein paar Szenen sehen, was du für eine Show geboten hast, wo du klein warst. Mark, bitte mach das. Bitte, gib mir den Daumen nach oben, wenn du dass der Mark das auch macht. Das wäre so lustig. Und er kann natürlich dann auch weitere YouTuber nominieren, damit man so richtig schön durch die Reihe Das wäre wirklich lustig. Das ist eine coole Idee. Also jeder da aussehen, der auch YouTuber ist, ist frei, zum auch das Video machen. Wenn wir einen Hashtag finden. Ja. Was ist der Hashtag? Nein, was ist der Hashtag? Du darfst einen Hashtag erfinden. Ich komme nicht drauf. Was kann ich erfinden? Was kann ich erfinden? Hashtag peinliche Kindheitsvideos. Okay, das war's eigentlich schon mit dem Video. Wenn das Video gefallen hat, dann gebt den Daumen nach oben und die Glocken aktivieren. Kannst du das bitte mal so machen? Glocken aktivieren. Ja, und natürlich abonnieren nicht vergessen, wenn ihr kein Video von mir verpassen wollt. Es kommt jeden Sonntag ein Video online. Dann würde ich mal sagen, sehen wir uns am nächsten Sonntag wieder. Tschüss! Ich hoffe, ich sehe nicht weg.